Das Kurbelgehäuse mit dem Seitendeckel nach unten auf zwei Holzunterlagen legen. Den Ölring über den kurzen Wellenzapfen der Kurbelwelle legen. Die komplette Kurbelwelle zusammen mit dem Ölring, mit kleinerem Lager voran, in das Kurbelgehäuse einführen. Das Lager in den Sitz des Seitendeckels einsetzen und die Kurbelwelle vorsichtig mit einem Schonhammer bis zum Anschlag eintreiben. Den Kolben und Zylinder sowie das Pläuelager einölen. Die Einführbuchse Vorrichtung Nummer 6 Zum Einführen der Kolbenringe mit der größeren Öffnung nach oben auf den Zylinderflansch legen. Die Lage des unteren Pläuelauges entsprechend dem Kurbelzapfen positionieren. Den Kolben mit Kolbenringen vorsichtig von Hand durch die Einführbuchse hindurch in den Zylinder schieben. Keine hohen Kräfte aufwenden. Leichtes Hin- und Herdrehen erleichtert das Einführen. Das Kurbelgehäuse auf die Zylinderkopfdichtfläche stellen. Der Zugang zur Kurbelwelle erfolgt bequem durch das unten offene Kurbelgehäuse. Den Pläuel auf Kurbelzapfen setzen und Pläuelstangenunterteil aufsetzen. Die Zylinderschrauben M5x35 mit Federscheiben einsetzen und festschrauben.